Und was machst du jetzt mit deinem frisch gebackenen Rentner daheim? Mei, hör bloß auf. Der is schlimmer wie e Heuschreckenplag. Überall wuselt er umeinander und möcht helfen. Das hältst du nicht aus. Geh, is doch nett. Ja, nett is der kleine Bruder von Scheiße. Mei, letztes Mal wollt er sogar für mich kochen. Oh Gott, is wirklich lieb. Ja, ganz lieb. Wenn er von Tuten und Blasen keine Ahnung hat und alle 2 Minuten irgendwas fragt. Mei, das muss er halt erscht noch lernen. Also da hat er die letzten 40 Jahr genug Zeit gehabt dazu. Und jetzt, wo ihm langweilig is, ja, meint er, er muss alles umkrempeln. Mei, letztes Mal, wie er mit dem Kochen fertig war, ich sag, dass die Küch hat ausgeschaut wie ein Schlachtfeld. Gut, ich mein, dann musst ihn halt zusammenräumen lassen. Ja, das hab ich versucht. Ich hab einfach nur einmal gesagt, ob er bittschön den Geschirrspüler ausräumt. Und? Hat er gemacht, oder nicht? Ja, hat er schon gemacht. Alles irgendwo anders hingeräumt und die ganze Küche umgeräumt. Ich hab nichts mehr gefunden. Ja, das wär doch viel praktischer, wenn mir die Teller links und die Pfanne nach rechts stellen taten. Bla, bla, bla. 40 Jahr lang hab ich mich wunderbar zurechtgefunden in meiner Küche. Und jetzt meint er, ich muss alles umorganisieren. Ja, er meint's doch gut, oder? Ja, aber gut gemeint is nicht unbedingt gut gemacht. Und wo hast du ihn jetzt? Hast du ihn in den Keller geschickt, hä? Ja, das nicht grad. Zum Einkaufen hab ich ihn geschickt. Er soll mir zwei Kürbis heimbringen, dass ich wenigstens ein paar Minuten mal Ruhe hab. Ich möcht mir noch ein bissel Halloween dekorieren, weißt? Herrschaftszeiten, da bleibst. Ja, sag einmal, ist denn der schon wieder da? Jetzt bin ich mal gespannt, was er mitgebracht hat. Hä? Zwei Kürbis halt. Hast ja mehr angeschafft, oder? Aha, na. Schau mal, was ich da hab. Ah, servus. Grüß dich, Rudi. Schau mal, zwei sechene Prachtexemplare, ha? Ja, ganz super, ganz super. Zwei so schöne grüne Kürbis. Ja, ich fang dann schon mal an schnitzen, okay? Messer haben in der Küche, oder? Ja, ja, ja. Weißt jetzt, was ich mein? Mein Gott, bin ich froh, dass mein Mann noch ein paar Jahr hat bis zur Rente. Genieß es. Ich sag dir einfach nur, genieß es. Oh Gott.